Frühstück! In Aalbeck kriege ich mein Frühstück, wenn ich nur die Ogen aufmache. Pa, Pa, Pa! Grüß Gott, Herr Gieseke! Haben Sie gut geschlafen? Na ja, wenn dieses Luder von Hahn bloß nicht immer gekräht hätte. Ach, schau uns doch dieser herrliche Morgen! Ischel ist schön gemunden, ist schön, doch da müssten Sie mal Aalbeck sehen. Sand gibt es da, Krabben gibt's da, und die Flundern, die sind ganz keins da. Berge sind schön, Täler sind schön, doch da sollten Sie mal Treppenhaus sehen. Wenn du erst am Wannsee bist, weißt du erst, was Norge ist. Im Salzkammergut, da kann man gut lustig sein, doch im Grunewald gibt's das auch. Bei Stundenpapier, Weiße und Bier, Gänzeklein, hab ich alles dann, was ich brauch. Und Mädchen zum Küssen, die von der Liebe was wissen, die gibt es Massen ab am Stölkensee. Im Salzkammergut, da kann man gut lustig sein, aber wir sind auch nicht so anversprechend.